Willkommen in der Welt von George und Moni. Moni und ich wünschen viel Spaß bei der neuen Folge. 3, 2, 1. Ekelhaft, George. Mach wenigstens das Fenster auf, sonst stinkt der ganze Raum. Laute Stinke nicht. Deine stinke immer. Geh mir gleich schlafen. Ich bin schon müde. Nee, noch nicht. Ich lehne mich noch auf die Alt. Kannst du vergessen. Die Couch, mein ich. Da hast du gerade noch mal die Kurve gekriegt. Ich komm später. Lauft dir eh nix mehr im Bett. Nur den Furz grad. Das Untenrum erst mal gestrichen. War zu erwarten. Ich hab eh grad das Fitnesslevel von dem Stehen. Gute Nacht, George. Jo. Endlich kann ich mal mehr Ruhe. Denk dran. Morgen ist Schule. Putz dir noch die Zähne. Die stinken bestimmt. Mutter, was geht ab? Ich höre dich nicht. Junge, der rockt das Ding. Geh ab. Vorwärts. Keiner in der Familie hört mir zu. Heute früh mach ich mir die Haarmoscheen. Jo, nee, ist klar. Aber Frau schnarcht ja nicht. Oh Mann, was soll das nur gern? Ich hab richtig gut geschlafen. Bist du auch so erholt, George? Ich war die ganze Nacht wach. Warum nur? Ich weiß warum. Das Böse schläft nie.